Hallo Freunde des guten Geschmacks. Heute machen wir den Grand Tropical und wie der geht, das seht ihr jetzt. Wir starten mit 2 cl Zitronensaft. Dafür nehme ich einen Maßbecher. Für diese Zitronensaftflaschen habe ich leider keinen Ausgießer. So. Dann folgen Bananenlikör und Apricot Brandy, jeweils 2 cl. Dann folgen 2 cl Jim Beam Apple. Und ein Schuss Lucrose Hopf. Dann wird das Ganze aufgegossen mit O-Saft einmal. Und Maracuja-Saft. Dann shaken wir das Ganze. Das Ganze hat eine schön grünliche Farbe bekommen. Und ist nun fertig zum Genießen. Das Ganze ist sehr süß und sehr fruchtig. Banane kommt sehr, sehr gut zur Geltung. Auch den Jim Beam Apple schmeckt man gut raus. Apricot Brandy bleibt ein bisschen auf der Strecke. Blue Curaçao sorgt dafür, dass das auch ziemlich süß wird. Zitronensaft hat das sehr gut ausgeglichen. Die Säfte ergänzen sich auch ganz gut dazu mit Ananas und Mara. Schmeckt auf jeden Fall sehr, sehr fruchtig. Kann man gut trinken. Eher was für den Sommer, jetzt leider eher Winterzeit, aber dennoch kann man ihn sehr, sehr gut trinken. Ich kann ihn sehr gut weiterempfehlen. Der Cocktail ist jetzt nicht ganz so stark. Der hat eine Bewertung von 6 von 10 Punkten. Bananenlikör hat 17% Alkohol, Apricot Brandy liegt bei 24% und Jim Beam ist das stärkste da drin mit 35%. Das Ganze ist jetzt nicht so stark, ist nicht viel Alkohol drin. 40% des Drinks gerade mal Alkohol sind. Und auch nur 6 cl zusammen, dementsprechend ist nicht viel drin. Kann man gut trinken, auch ein bisschen mehr von, aber alles in Maßen genießen natürlich. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Hier oben findet ihr ein anderes Video von uns. Und unten in der Infobox findet ihr Links zu unseren Social Media Accounts, Facebook, Twitter und Instagram. Und wir hoffen, wir sehen uns euch dann nächstes Mal. Und bis dahin, ciao!